Guten Morgen, Freunde der gepflegten Sonne. Wir haben gestern den Stellplatz gewechselt. Wir sind von diesem Platz auf diesen Platz gegangen. Und was das für ein Riesenunterschied ist, haben wir jetzt gerade erst gemerkt. Es ist quasi dieselbe Kategorie, es ist derselbe Preis, aber der Platz ist einfach ein ganz anderer. Und der Unterschied zum Urlaubsfeeling ist einfach riesengroß. Deswegen kleiner Tipp von mir, wenn ihr auf einen Campingplatz geht, geht grundsätzlich zur Rezeption, schaut euch den Platz vorher an und fragt, ob ihr eventuell einen besseren bekommen könnt, wenn euch dieser Platz nicht gefällt.